Musik Wo lebst du? Ich lebe in Belgien. Ich lebe hier all. Mit wem lebst du zusammen? Ich lebe mit meiner Frau zusammen. Albanien ist ein wunderschönes Land. Was machst du in Brasilien? Ich bin auf Geschäftsreise. Ich lebe allein. Lebst du mit jemandem zusammen? Ich wohne mit Verwandten zusammen. Sie wohnt bei ihren Eltern. Sie lebt mit ihrem Freund zusammen. Er lebt mit seiner Freundin zusammen. Wir wohnen in einer neuen Wohnung. Wie lange lebst du schon hier? Ein Jahr. Ich teile sie mit einer anderen Person. Warum bist du nach Mexiko gekommen? Ich wollte im Ausland leben. Bist du mit deiner Familie gekommen? Wo werden sie wohnen? Sind sie schon einmal in der Ukraine gewesen? Sie lebt in Südafrika. Lebt er allein? Er wohnt mit einem Freund zusammen. Sie teilt ein Haus mit drei anderen Personen. Ich habe gehört, Athen ist ein wunderschöner Ort. Er lebt in den Vereinigten Arabischen Emiraten. Unsere Kinder sind in Kasachstan. Ich bin gerade erst angekommen. Er ist als Korrespondent hier. War dein Bruder schon einmal in Rumänien? Er hat sechs Monate in Neuseeland. Ich teile sie mit einer anderen Person. Er ist als Korrespondent hier. Wir wohnen in einer neuen Wohnung. Sie wohnt bei ihren Eltern. Albanien. Wo lebst du? Ich bin gerade erst angekommen. Ich bin hierher gekommen, um zu studieren. Wo werden sie wohnen? Wie lange lebst du schon hier? Ich wollte im Ausland leben. Sie lebt in Südafrika. Warum bist du nach Mexiko gekommen? War dein Bruder schon einmal in Rumänien? Wo leben deine Eltern? Lebst du mit jemandem zusammen? Er hat sechs Monate in Neuseeland gelebt. Sind Sie schon einmal in der Ukraine gewesen? Wie lautet Ihre Adresse? Er lebt in den Vereinigten Arabischen Emiraten. Ich wohnen mit Verwandten zusammen. Sie leben in Montreal. Ich lebe hier. Sie teilt ein Haus mit drei anderen Personen. Was machst du in Brasilien? Er lebt mit seiner Freundin zusammen. Ich werde einen Tag hier bleiben. Er wohnt mit einem Freund zusammen. Sie bleiben drei Wochen. Ich wohnen mit Freunden zusammen. Ich lebe mit meiner Frau zusammen. Ein Jahr. Gefällt es dir hier? Das gefällt mir sehr. Bist du mit deiner Familie gekommen? Wie lange willst du hierbleiben? Ich bin auf Geschäftsreise. Sie teilt ein Haus mit drei anderen Personen. Ich lebe mit meiner Frau zusammen. Ich lebe mit meiner Frau zusammen. Wo leben deine Eltern? Ich lebe hier. Er hat sechs Monate in Neuseeland gelebt. Sie wohnt bei ihren Eltern. Ich habe Lust, mit dir durchs Leben zu gehen. Warum bist du nach Mexiko gekommen? Sehnsucht macht uns beiden leicht, mein Land. Ich werde einen Tag hier bleiben. Ich bin auf die Wege zu sehen. Lebst du mit jemandem zusammen? Ich bin gerade erst angekommen. Sind Sie schon einmal in der Ukraine gewesen? Ich bin hierher gekommen, um zu studieren. Ich bin hierher gekommen. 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 Wie lange lebst du schon hier? Was ist noch passiert? Ich geb dich nie verloren. Ich lebe allein. Ich lebe jetzt sofort und gleich. Ich lebe in Belgien. Ich habe Lust, mit dir durchs Leben zu gehen. Gefällt es ihr hier? Wo werden Sie wohnen? Sie leben in Montreal. Wir wohnen in einer neuen Wohnung. Bist du mit deiner Familie gekommen? Wo lebst du? Ich bin auf Geschäftsreise. Was machst du in Brasilien? Wie lautet Ihre Adresse? Ich bin hierher gekommen. Albanien ist ein wunderschönes Land. Komm schon mit mir nach vorn, dreh nie die Zeit zurück. Wie lange willst du hier bleiben? Immer jetzt sofort und gleich mal. Er lebt in den Vereinigten Arabischen Emiraten. Ich bin hierher gekommen. Ich wollte im Ausland leben. Mit wem lebst du zusammen? Lebt er allein? Ein Jahr. Unsere Kinder sind in Kasachstan. Ich teile sie mit einer anderen Person. Sie lebt mit ihrem Freund zusammen. Ich wohne mit Verwandten zusammen. Ich habe gehört, Athen ist ein wunderschöner Ort. Das gefällt mir sehr. War dein Bruder schon einmal in Rumänien? Sie lebt in Südafrika. Er lebt mit seiner Freundin zusammen. Ich wohne mit Freunden zusammen. Er wohnt mit einem Freund zusammen. Sie bleiben drei Wochen. Er ist als Korrespondent hier. Ich werde einen Tag hier bleiben. Ich werde einen Tag hier bleiben. Ich wollte im Ausland leben. Ich bin auf Geschäftsreise. Albanien ist ein wunderschönes Land. Ich wohne mit Verwandten zusammen. Mit wem lebst du zusammen? Mit wem lebst du zusammen? Ich lebe allein. Sie teilt ein Haus mit drei anderen Personen. Sie teilt ein Haus mit drei anderen Personen. Gefällt es dir hier? Wie lange lebst du schon hier? Lebt er allein? Lebt er allein? Ich werde einen Tag hier bleiben. Wie lautet ihre Adresse? Wie lautet ihre Adresse? Ich lebe allein. Sie lebt mit ihrem Freund zusammen. Lebt er allein? Sie lebt mit ihrem Freund zusammen. Er wohnt mit einem Freund zusammen. Er wohnt mit einem Freund zusammen. Was machst du in Brasilien? Was machst du in Brasilien? Ich bin hierher gekommen, um zu studieren. Ich bin hierher gekommen, um zu studieren. Ich wollte im Ausland leben. Albanien ist ein wunderschönes Land. Das gefällt mir sehr. Das gefällt mir sehr. Er ist als Korrespondent hier. Er ist als Korrespondent hier. Wie lange willst du hier bleiben? Wo werden sie wohnen? Ich lebe hier. Ich lebe hier. Sie leben in Montreal. Ich wollte im Ausland leben. War dein Bruder schon einmal in Rumänien? War dein Bruder schon einmal in Rumänien? Bist du mit deiner Familie gekommen? Wo werden sie wohnen? Wo werden sie wohnen? War dein Bruder schon einmal in Rumänien? Ich lebe mit meiner Frau zusammen. Sie lebt in Südafrika. Sie lebt in Südafrika. Sind Sie schon einmal in der Ukraine gewesen? Lebt er allein? Ich habe gehört, Athen ist ein wunderschöner Ort. Ich habe gehört, Athen ist ein wunderschöner Ort. Ich lebe in Belgien. Ich wohne mit Freunden zusammen. Ich wohne mit Freunden zusammen. Warum bist du nach Mexiko gekommen? Er hat sechs Monate in Neuseeland gelebt. Er hat sechs Monate in Neuseeland gelebt. Wo lebst du? Das gefällt mir sehr. Sie leben in Montreal. Sie leben in Montreal. Sie lebt in Südafrika. Er lebt in den Vereinigten Arabischen Emiraten. Wo lebst du? Wo lebst du? Er hat sechs Monate in Neuseeland gelebt. Ich teile sie mit einer anderen Person. Warum bist du nach Mexiko gekommen? Warum bist du nach Mexiko gekommen? Wie lange willst du hier bleiben? Wie lange willst du hier bleiben? Ich lebe allein. Ich lebe allein. Unsere Kinder sind in Kasachstan. Unsere Kinder sind in Kasachstan. Sie lebt in Südafrika. Sie lebt in Südafrika. Wo lebst du? Lebst du mit jemandem zusammen? Lebst du mit jemandem zusammen? Mit wem lebst du zusammen? Ich wohne mit Verwandten zusammen. Ich wohne mit Verwandten zusammen. Ich wohne mit Verwandten zusammen. Wo leben deine Eltern? Ich teile sie mit einer anderen Person. Ich lebe hier. Gefällt es dir hier? Ich bin gerade erst angekommen. Ich bin gerade erst angekommen. Lebst du mit jemandem zusammen? Das gefällt mir sehr. Ich bin auf Geschäftsreise. Ich bin auf Geschäftsreise. Sie leben in Montreal. Sie lebt in Südafrika. Wir wohnen in einer neuen Wohnung. Wir wohnen in einer neuen Wohnung. Ich lebe in Belgien. Ich lebe in Belgien. Er lebt mit seiner Freundin zusammen. Er lebt mit seiner Freundin zusammen. Sie teilt ein Haus mit drei anderen Personen. Sie wohnt bei ihren Eltern. Sie wohnt bei ihren Eltern. Ein Jahr. Wie lange lebst du schon hier? Wie lange lebst du schon hier? Ich wollte im Ausland leben. Er lebt in den Vereinigten Arabischen Emiraten. Er lebt in den Vereinigten Arabischen Emiraten. Wie lange lebst du schon hier? Ich bin hierher gekommen, um zu studieren. Sind Sie schon einmal in der Ukraine gewesen? Sind Sie schon einmal in der Ukraine gewesen? Er wohnt mit einem Freund zusammen. Sie bleiben drei Wochen. Sie bleiben drei Wochen. Lebst du mit jemandem zusammen? War dein Bruder schon einmal in Rumänien? Ich lebe mit meiner Frau zusammen. Ich lebe mit meiner Frau zusammen. Ich wollte im Ausland leben. Ich wollte im Ausland leben. Sind Sie schon einmal in der Ukraine gewesen? Ein Jahr. Ein Jahr. Was machst du in Brasilien? Wo leben deine Eltern? Wo leben deine Eltern? Wie lange willst du hier bleiben? Sie bleiben drei Wochen. Bist du mit deiner Familie gekommen? Bist du mit deiner Familie gekommen? Sie lebt in Südafrika. Unsere Kinder sind in Kasachstan. Lebst du mit jemandem zusammen? Lebst du mit jemandem zusammen? Dann kann nichts was kommen. Ich lebe mit meiner Frau zusammen. Das gefällt mir sehr. Ich teile sie mit einer anderen Person. Liebe jetzt sofort und gleich mein Land. Ein Jahr. Ich hab Lust mit dir durchs Leben zu gehen. Sie lebt mit ihrem Freund zusammen. Sehnsucht macht uns beiden leicht, mein Land. Auch in dunklen Nacht die Wege zu sehen. Sie teilt ein Haus mit drei anderen Personen. Warum bist du nach Mexiko gekommen? Ich lebe allein. Er wohnt mit einem Freund zusammen. Ich habe gehört, Athen ist ein wunderschöner Ort. und kann nichts was kommen. Träume zerstören. Wie lange willst du hier bleiben? Das Leben kann nicht nur Freude rühren. Komm, schau mit mir nach vorn. Dreh nie die Zeit. Ich lebe hier. Ich bin hierher gekommen, um zu studieren. Ich habe Lust mit dir durchs Leben zu gehen. Ich lebe mit meiner Frau zusammen. Sehnsucht macht uns beide leicht, mein Land. Lebst du mit jemandem zusammen? Auch in dunklen Nacht die Wege zu sehen. Bist du mit einer Familie gekommen? Bist du mit einer Familie gekommen? Ich habe Lust mit dir durchs Leben zu gehen. Ich wollte im Ausland leben. Mit wem lebst du zusammen? Er ist als Korrespondent hier. Wo leben deine Eltern? Sie wohnt bei ihren Eltern. Sie lebt in Südafrika. Das gefällt mir sehr. Die Zeit ist jetzt da. Wir werden noch lange nicht nach Hause gehen. Yeah. Girls und Boys, alles sind stark lang. Wie lautet ihre Adresse? Wir werden noch lange nicht nach Hause gehen. Leute, ich will euch tanzen sehen. Hände in die Luft und klatschen. Wie lange lebst du schon hier? Ich bin gerade erst angekommen. Ich wohne mit Verwandten zusammen. Er lebt in den Vereinigten Arabischen Emiraten. Ich lebe in Belgien. Albanien ist ein wunderschönes Land. Das sehe ich nicht. Meine Jungs motivieren mich. Hey Baby, komm mit mit mir. Ja, ich kann nichts umsonst zu dir. Was machst du in Brasilien? Gib mir deine Hand. Und dann geht's ab zum Schand. Die anderen warten schon auf uns. Sie lebt mit ihrem Freund zusammen. Sie bleiben drei Wochen. Zeig mir deinen Hüftschwung, bitte noch mal. Einmal hin und her. Lebt er allein? Oh, oh, Mia Bella. Hände in die Luft und klatscht einmal. Zeig mir deinen Hüftschwung, bitte noch mal. Einmal hin und her. Sind Sie schon einmal in der Ukraine gewesen? Gefällt es dir hier? Wo lebst du? Ich wohne mit Freunden zusammen. Ich kann deinen Body spüren. Hier kannst du mein Herz hören. Mein Herz schlägt immer schneller. Unsere Kinder sind in Kasachstan. Hände in die Luft und klatscht einmal. Zeig mir deinen Hüftschwung, bitte noch mal. Einmal hin und einmal her. Wir wohnen in einer neuen Wohnung. Oh, Mia Bella. Hände in die Luft und klatscht einmal. Zeig mir deinen Hüftschwung, bitte noch mal. Er hat sechs Monate in Neuseeland gelebt. Sie leben in Montreal. Ich bin auf Geschäftsreise. Er lebt mit seiner Freundin zusammen. Ich teile sie mit einer anderen Person. Wie soll ich hier wohnen? Wie soll ich hier wohnen? War dein Bruder schon einmal in Rumänien? Wo werden Sie wohnen? Ich werde einen Tag hier bleiben. Ich fühle mich erwarten, doch mein Körper ist müde. Um rotieren und hier. Ich denke oft an dich, doch ich sollte es nicht. Und trinke wieder viel zu viel Bier. Ich vermisse dich. Wie viel frag mich nicht. Ich vermisse mich. Nur nicht. Endlos nicht. Wie viel frag mich nicht. Ich vermisse dich. Nur dich. Endlos nur dich. Wie ein Vater Morgane. So stehst du neben mir. Hätte niemals geglaubt, dass ich dich plötzlich verlier. Ja. Du bist meiner Musik. Vertraut so wie die Sehnsuchtsmelodie. Sticht in meinem Herzen. Tut so wahnsinnig weh. Hm. Ich fühle mich erwarten, doch mein Körper ist müde. Um rotieren und hier. Ich fühle mich erwarten, doch ich sollte es nicht. Und trinke wieder viel zu viel Bier. Ich vermisse dich. Wie viel frag mich nicht. Ich vermisse dich. Nur dich. Endlos nur dich. Ich vermisse dich. Wie viel frag mich nicht. Wie viel frag mich nicht. Ich vermisse dich. Nur dich. Endlos nur dich. Ich vermisse dich. Wie viel frag mich nicht. Wie viel frag mich nicht. Es ist scheiße, wenn du abholst mir, wenn es kalt und warm. Hm. Ich vermisse dich. Wie viel frag mich nicht. Ich vermisse dich. Nur dich. Endlos nur dich. Ich vermisse dich. Wie viel frag mich nicht. Ich vermisse dich. Nur dich. Endlos nur dich. Hm. Hm. Ich vermisse dich. Wie viel frag mich nicht. Ich vermisse dich. Nur dich. Endlos nur dich. Hm. Ich vermisse dich. Wie viel frag mich nicht. Ich vermisse dich. Nur dich. Endlos nur dich. Yeah. Ja. Ja. Und wie viel frag mich nicht. Liebe jetzt sofort und gleich. Mein Land. Ich hab Lust, mit dir durchs Leben zu gehen. Sehnsucht macht uns beiden leicht, my love, auch im Dunkelnach die Wege zu sehen. Lass uns den Gefühl vertrauen, my love, sicher sein, dass wir zusammen gehören. Hand in Hand, die Zukunft bauen, my love, dann kann nichts, was kommt, Träume zerstören. Ich kenn dich noch nicht lang, doch irgendwann, da hab ich mir geschworen, was immer auch passiert, ich geb dich nie verloren. Lieber jetzt sofort und gleich, my love, ich hab Lust mit dir durchs Leben zu gehen. Sehnsucht macht uns beiden leicht, my love, auch im Dunkelnach die Wege zu sehen. Lass uns den Gefühl vertrauen, my love, sicher sein, dass wir zusammen gehören. Hand in Hand, die Zukunft bauen, my love, dann kann nichts, was kommt, Träume zerstören. Habe auch schon festgestellt, das Leben kennt nicht nur Freude und Glück. Komm, schau, mir nach vorn, dreh nie die Zeit zurück. kocha, mir nach vorn, dreh nie die Zeit zurück. Komm, schau, mir nach vorn, dreh nie die Zeit zurück. Zeit,buhr C bass, vorn, dreh nie dieg嗆. Die Wege zu sehen Liebe jetzt sofort und gleich mal auf Ich hab Lust mit dir durchs Leben zu gehen Jawel Gefällt es dir hier? Ich wohne mit Freunden zusammen Doch jetzt sind wir im Höhenflug Girls und Boys, alle sind stark klar Bist du mit deiner Familie gekommen? Ich will noch lange nicht nach Hause gehen Girls und Boys, alle sind stark klar Denn die Sommerzeit ist jetzt da Wir werden noch lange nicht nach Hause gehen Leute, ich will euch tanzen sehen Sie bleiben drei Wochen Zeig mir deinen Hüftschwung, bitte noch mal Einmal hin und einmal her Arme rundherum, oh oh Mia Bella Hände in die Luft Was machst du in Brasilien? Zeig mir deinen Hüftschwung, bitte noch mal Einmal hin und einmal her Arme rundherum, oh oh Mia Bella Wo leben deine Eltern? Wo werden sie wohnen? Wir tanzen heute in Macarena Und danach verzüge von der Shisha Egal ob wir oder San Andrea Denn nur zum Feind sind wir heute da Warum bist du nach Mexiko gekommen? Einmal die Jungs motivieren mich Hey Baby, komm mit mit mir Ja, ich kann mit umsonst zu dir Mia Bella, gib mir deine Hand Und dann geht's ab zum Schand Die anderen warten schon auf uns Mia Bella, gib mir deine Hand Sie wohnt bei ihren Eltern Und dann geht's ab zum Schand Die anderen warten schon auf uns Und auf Fluss geht's los Hände in die Luft und klatscht einmal Zeig mir deinen Hüftschwung Wie lange willst du hierbleiben? Einmal hin und einmal her Einmal rundherum, oh oh Mia Bella Hände in die Luft und klatscht einmal Zeig mir deinen Hüftschwung, bitte noch mal Einmal hin und einmal her Wir wohnen in einer neuen Wohnung Ich teile sie mit einer anderen Person Ich lebe mit meiner Frau zusammen Oh Mia Bella Hände in die Luft und klatscht einmal Zeig mir deinen Hüftschwung, bitte noch mal Einmal hin und einmal her Einmal rundherum, oh oh Das gefällt mir sehr Ich bin hierher gekommen, um zu studieren Liebst du mit jemandem zusammen? Lebst du mit jemandem zusammen? Ich habe gehört, Athen ist ein wunderschöner Ort Ich lebe hier Er lebt in den Vereinigten Arabischen Emiraten St oversell Steig mir den Hüftschwung озuwete Ich stimmt die Hüftschwung Bist das Sie teilt ein Haus mit drei anderen Personen. Sind Sie schon einmal in der Ukraine gewesen? Ich bin gerade erst angekommen. Wie lange lebst du schon hier? Unsere Kinder sind in Kasachstan. Ich wohne mit Verwandten zusammen. Ich wohne mit Verwandten zusammen. Lebt er allein? Sie lebt in Südafrika. Ich vermisse dich, nur dich, endlos nur dich. Ich vermisse dich. War dein Bruder schon einmal in Rumänien? Ich vermisse dich, nur dich, endlos nur dich. Ich lebe allein. Ich lebe allein. Ich lebe in Belgien. Ich lebe in Belgien. Ich bin auf Geschäftsreise. Sicher sein, dass wir zusammen gelangen. Er ist als Korrespondent hier. Wo lebst du? Er wohnt mit einem Freund zusammen. Sie leben in Montreal. Er hat sechs Monate in Neuseeland geliebt. Sie lebt mit ihrem Freund zusammen. Mit wem lebst du zusammen? Ich werde einen Tag hier bleiben. Er lebt mit seiner Freundin zusammen. Albanien ist ein wunderschönes Land. Wie lautet Ihre Adresse? Er ist ein wunderschönes Land. Er ist als Korrespondent hier. Bist du mit deiner Familie gekommen? Ich lebe allein. Er hat sechs Monate in Neuseeland geliebt. Sie wohnt bei ihren Eltern. Ein Jahr. Wie lange lebst du schon hier? Mit wem lebst du zusammen? Ich werde einen Tag hier bleiben. Unsere Kinder sind in Kasachstan. Und danach Verzüge von der Shisha. Egal ob wir oder Sangria. Denn nur zum Feind sind wir heute. Auf einmal da seh ich dich. War dein Bruder schon einmal in Rumänien? Ich wohne mit Verwandten zusammen. Was machst du in Brasilien? Warum bist du nach Mexiko gekommen? Hände in die Luft und klatscht dreimal an. Zeig mir deinen Hüftschwung bitte nochmal. Einmal hin und einmal her. Einmal rundherum. Er lebt in den Vereinigten Arabischen Emiraten. Zeig mir deinen Hüftschwung bitte nochmal. Einmal hin und einmal her. Sie lebt in Südafrika. Sie lebt mit ihrem Freund zusammen. Ich lebe hier. Sind Sie schon einmal in der Ukraine gewesen? Lebst du mit jemandem zusammen? Hände in die Luft und klatscht dreimal. Zeig mir deinen Hüftschwung bitte nochmal. Er lebt mit seiner Freundin zusammen. Hände in die Luft und klatscht dreimal an. Gefällt es ihr hier? Hände in die Luft und klatscht dreimal an. Er wohnt mit einem Freund zusammen. Sie bleiben drei Wochen. Ich bin gerade erst angekommen. Ich wohne mit Freunden zusammen. Ich lebe mit meiner Frau zusammen. Albanien ist ein wunderschönes Land. Ich lebe in Belgien. Die Neonlichter blenden noch greifen. Ich frage mich momentan. Wo werden sie wohnen? Ich will schlafen und suchen. Und dann tut's mir wieder leid. Wie lange willst du hier bleiben? Doch mein Körper ist müde. Wo leben deine Eltern? Ich trinke wieder viel zu viel Bier. Ich vermisse dich. Ich wollte im Ausland leben. Ich vermisse dich. Ich teile sie mit einer anderen Person. Das gefällt mir sehr. Wir wohnen in einer neuen Wohnung. Ich bin auf Geschäftsreise. Ich habe gehört, Athen ist ein wunderschöner Ort. Sie teilt ein Haus mit drei anderen Personen. Wo lebst du? Sie leben in Montreal. Ich bin hierher gekommen, um zu studieren. Ich vermisse dich. Ich vermisse dich. Wie lautet ihre Adresse? Endlos nur dich. Ich vermisse dich. Wie viel frag mich nicht. Ich vermisse dich. Ich vermisse dich. Ich vermisse dich. Wie lange willst du hier bleiben? Ich vermisse dich. Wie viel frag mich nicht. Ich vermisse dich. Ich bin hierher gekommen, um zu studieren. Er ist als Korrespondent hier. Ein Jahr. Er lebt mit seiner Freundin zusammen. Das gefällt mir sehr. Wo leben deine Eltern? Mit wem lebst du zusammen? Ich hab Lust, mit dir durchs Leben zu gehen. Sehnsucht macht uns beiden leicht. Sie teilt ein Haus mit drei anderen Personen. Lass uns dem Gefühl vertrauen, mein Land. Sicher sein, dass wir zusammen gehören. Hand in Hand die Zukunft bauen, mein Land. Dann kann nichts, was kommt, Träume zerstören. Ich kenne dich noch nicht lang, doch er gelandet. Ich habe gehört, Athen ist ein wunderschöner Ort. Was immer auch passiert, ich geb dich nie verloren. Lieber jetzt sofort und gleich, mein Land. Ich hab Lust, mit dir durchs Leben zu gehen. Sehnsucht macht uns beiden leicht, mein Land. Ich werde einen Tag hierbleiben. Ich wollte im Ausland leben. Lass uns dem Gefühl vertrauen, mein Land. Bist du mit deiner Familie gekommen? Ich wohnen, dass wir zusammen gehören. Hand in Hand die Zukunft bauen, mein Land. Ich wohne mit Verwandten zusammen. Dann kann nichts, was kommt, Träume zerstören. Ich hab auch schon festgestellt, das Leben kann nicht nur Freude und Wind. Sie lebt mit ihrem Freund zusammen. Ich hab Lust, mit dir durchs Leben zu gehen. Ich hab Lust, mit dir durchs Leben zu gehen. Albanien ist ein wunderschönes Land. Ich hab Lust, mit dir durchs Leben zu gehen. Unsere Kinder sind in Kasachstan. Warum bist du nach Mexiko gekommen? Er hat sechs Monate in Neuseeland geliebt. Er wohnt mit einem Freund zusammen. Ich lebe in Belgien. Sie lebt in Südafrika. Lebst du mit jemandem zusammen? Sie leben in Montreal. Wir tanzen heute Macarena. War dein Bruder schon einmal in Rumänien? Ich lebe hier. Was machst du in Brasilien? Lebt er allein? Wo lebst du? Wie lautet ihre Adresse? Er lebt in den Vereinigten Arabischen Emiraten. Wie lange lebst du schon hier? Ich bin gerade erst angekommen. Hände in die Luft und klatsch dreimal. Zeig mir dein Hüftschwung. Wo werden sie wohnen? Einmal hin und einmal her. Arme rundherum. Oh, oh, Mia Bella. Hände in die Luft und ... Ich lebe allein. Zeig mir dein Hüftschwung. Bitte nochmal einmal hin und einmal her. Arme rundherum. Oh, oh, Mia Bella. Ich wohne mit Freunden zusammen. Ich lebe mit meiner Frau zusammen. Ich lebe mit meiner Frau zusammen. Ich lebe mit meiner Frau hin. Wieder eine Stunde wird es hell. Die Nächte durchgemachten Würzels, die Neonlichter blenden noch grell. Frage mich momentan, wie es nun weiter gehen soll. Ich will schlafen und suche und dann tut's mir wieder leid. Ich teile sie mit einer anderen Person. Gefällt es ihr hier? Wir wohnen in einer neuen Wohnung. Sind Sie schon einmal in der Ukraine gewesen? Ich lebe in Belgien. Sie bleiben drei Wochen. Ich wohne mit Verwandten zusammen. Sie teilt ein Haus mit drei anderen Personen. Sie wohnt bei ihren Eltern. Er ist als Korrespondent hier. Ich lebe allein. Warum bist du nach Mexiko gekommen? Er wohnt mit einem Freund zusammen. Ich bin auf Geschäftsreise. Sind Sie schon einmal in der Ukraine gewesen? Albanien ist ein wunderschönes Land. Ich wollte im Ausland leben. Ich bin gerade erst angekommen. Sie lebt in Südafrika. Sie lebt in Südafrika. Mit wem lebst du zusammen? Ich teile sie mit einer anderen Person. Auch im Dunkelnach die Wege zu sehen. War dein Bruder schon einmal in Rumänien? Ich wohne mit Freunden zusammen. Ich wohne mit Freunden zusammen. Was machst du in Brasilien? Lebt er allein? Wo leben deine Eltern? Er lebt in den Vereinigten Arabischen Emiraten. Gefällt es dir hier? Ich lebe mit meiner Frau zusammen. Wo werden sie wohnen? Wie lautet ihre Adresse? Wir wohnen in einer neuen Wohnung. Er lebt mit seiner Freundin zusammen. Er lebt mit seiner Freundin zusammen. Liebe jetzt sofort und gleich mal ab. Das gefällt mir sehr. Mit dir durchs Leben zu leben. Unsere Kinder sind in Kasachstan. Lebst du mit jemandem zusammen? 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 Er lebt mit seiner Freundin zusammen. Wie lange lebst du schon hier? Wo lebst du? Gefällt es ihr hier? Bitte noch mal, einmal hin und einmal her. Was machst du in Brasilien? Ich werde einen Tag hier bleiben. Ein Jahr. Ich habe gehört, Athen ist ein wunderschöner Ort. Sie lebt mit ihrem Freund zusammen. Mit wem lebst du zusammen? Er hat sechs Monate in Neuseeland gelebt. Ich habe gehört, Athen ist ein wunderschöner Ort. Ich lebe allein. Sie wohnt bei ihren Eltern. Ich lebe allein. Wie lange lebst du schon hier? Ich bin hierher gekommen, um zu studieren. Ich bin gerade erst angekommen. Ich bin gerade erst angekommen. Sie lebt in Südafrika. Sie lebt in Südafrika. Sie lebt in Südafrika. Unsere Kinder sind in Kasachstan. Unsere Kinder sind in Kasachstan. Lebst du mit jemandem zusammen? Wir wohnen in einer neuen Wohnung. Wir wohnen in einer neuen Wohnung. Wir wohnen in einer neuen Wohnung. Wie lange willst du hierbleiben? Ich lebe hier. Sie bleiben drei Wochen. Lebt er allein? Ich wohne mit Verwandten zusammen. Wo werden sie wohnen? Er wohnt mit einem Freund zusammen. Sie teilt ein Haus mit drei anderen Personen. Er ist als Korrespondent hier. War dein Bruder schon einmal in Rumänien? Albanien ist ein wunderschönes Land. Bist du mit deiner Familie gekommen? Ich teile sie mit einer anderen Person. Wo leben deine Eltern? Sie leben in Montreal. Liebe jetzt sofort und gleich, my love. Ich vermisse dich. Wie viel frag mich nicht. Ich vermisse dich. Nur dich. Endlos nur dich. Yeah. Liebe jetzt sofort und gleich, my love. Ich hab'n. Ich hab' lust mit dir durchs Leben zu gehen. Sehnsucht macht uns beiden leicht, my love. Auch in dunklen Nacht die Wege zu sehen. Auch in dunklen Nacht die Wege zu sehen. Ich kann nichts, was kommt, Träume zerstören. Ich kenn' dich noch nicht lang, doch irgendwann, da hab' ich mir geschworen. Was immer auch passiert, ich geb' dich nie verloren. Liebe jetzt sofort und gleich, my love. Ich hab' lust mit dir durchs Leben zu gehen. Bye-bye. ch